Pummi! Pummi! Pummi, bleib hier! Hör doch, das tut weh! Auf! Pummi! Machst du den Sohn nicht noch schwerer? Pummi, warte! Wie könntest du uns das antun? Hast du mich angelogen? Warum hast du Herrn ihn entführt? Red mit mir! Ich hab ihn nicht entführt, ich hab ihn nach Hause gebracht! Nach Hause gebracht? Das Vermächtnis meines Vaters! Was redest du da? Weißt du, was die deutsche Polizei bei dich sagt? Was verstehen die schon? Und ich seid... Versteh ich auch nichts! Ich hab immer verstanden, du liebst mich! Ich... Ich liebe dich! Was... War das falsch? Nein! Es ist Zeit! Hau ab! Geh mir aus den Augen! Aber gib mir mein Kind zurück! Aber gib mir mein Kind zurück! Hau ab! Hau ab! Hau ab!